Hallo Freunde der analogen Unterhaltung und willkommen zu einer neuen Folge Hunter und Kron. Heute mit Dungeon Lords von einem meiner persönlichen Lieblingsdesigner, Vlaada Chvátil. Kurz zum Prinzip, es geht über 2 Jahre, man baut ein Jahr an seinem Dungeon, 1, 2, 3 Monster vielleicht, ein paar Fallen. Dann ist aber vorbei mit der Ruhe, nach einem Jahr, dann kommen nämlich die Helden. Die kommen in den Dungeon rein und machen die ganze mühsam errichtete Arbeit von einem Jahr kaputt. Töten Monster, verbrauchen Fallen. Und dann kommt das zweite Jahr und man hat sich eigentlich kaum von diesen Schäden erholt. Und dann wird einem klar, dass im zweiten Jahr alles noch viel schlimmer ist. Hier sieht man den Spielplan von Dungeon Lords. In der Mitte sind die 8 Aktionen abgebildet. Hier oben links kann man sich Essen besorgen, das braucht man, um Monster anzuwerben. Dann kann man seinen Ruf verbessern, weil bei Dungeon Lords hat jeder Spieler hier so einen Rufmarker auf einer Rufzeile und wenn der hier nach oben klettert, dann wird man immer böser. Das ist das sogenannte Bösometer. Ja, kann man sich fragen, ist mir doch egal, wie böse ich bin ja ein Dungeon Lord. Das Problem ist, wenn hier beim Bösometer diese Stufe hier erreicht wird, dann hetzt man sich den Paladin auf den Hals. Den möchte man einfach nicht bekommen, deswegen ist es wichtig, dass man hier nicht zu böse wird. Dann gibt es das Feld Tunnel graben, wo man einfach den Dungeon erweitern kann. Man kann nach Gold schürfen, das man braucht, um Kammern zu kaufen oder auch um Fallen zu kaufen. Dann kann man sich zusätzliche Goblins besorgen. Die wiederum braucht man eben, um die Tunnel zu graben oder in seinem Dungeon nach Gold zu schürfen. Hier kann man sich Fallen kaufen, die kosten eben Gold. Hier kann man in die Taverne gehen, um Monster anzuwerben. Das wäre hier ein Troll, ein Goblin und ein Vampir. Die haben auch unterschiedliche Anwerbkosten. Hier der Troll würde 2 Essen Anwerbkosten haben, der Goblin 1 Essen. Der Vampir, der kostet einfach nur hier 2 Stufen auf dem Bösometer. Und dann gibt es als letztes hier noch den Raumausstatter. Da kann man eben sich hier so Räume für seinen Dungeon besorgen. Ja, hier sehen wir das Spielertableau. Hier links ist eben das Baufeld. Hier oben ist nur eine Treppe, das ist der Eingang des Dungeons. Ja, und den könnten wir jetzt eben durch Tunnelgrabaktion hier so erweitern. Dann sind hier meine Lagerräume abgebildet. Zum einen haben wir hier das Lager für das Essen. Hier der Aufenthaltsraum meiner Arbeitergoblins. Hier unten sind die Fallen abgelegt, die ich erwerbe. Und meine Schatzkammer. Rechts unten ist der Bereich für meine Aktionskarten. Pro Runde kann ich 3 Aktionen machen. Dazu wähle ich aus meinen Karten 3 aus, verdeckt, und lege die hier so unten hin. Wobei es eben so ist, dass 2 Aktionen liegen hier schon offen aus, die könnte ich in dieser Runde eben nicht aussuchen, eben weil sie blockiert sind. Wenn das alle Spieler gemacht haben, werden alle Aktionen aufgedeckt und dann nacheinander abgearbeitet. Es ist ein Spiel für 4 Spieler, aber jede Aktion ist immer nur 3-mal durchführbar. Der erste, der kommt, bezahlt 1 Gold und kriegt 2 Nahrung. Aber der zweite, der kommt, muss mit Ruf, also mit Reputation bezahlen. Das bedeutet, er wird 1 böser, bekommt dafür 3 Nahrung. Der dritte, der jetzt hier hinkommen würde, müsste 2 böser werden, würde dafür aber auch satte 3 Nahrung und 1 Gold bekommen. Und wenn jetzt ein vierter kommt, dann kann er die Aktion überhaupt nicht mehr ausführen. Und das ist in Dungeon Lords wirklich sehr, sehr ärgerlich. Jetzt ist es so, meine erste Aktion, die kann ich einfach wieder auf die Hand nehmen. Die könnte ich also beim nächsten Runde auf jeden Fall auch wieder ausführen. Aber diese beiden Aktionen hier, da nehme ich jetzt die hier auf die Hand, die sozusagen blockiert waren. Und diese beiden Aktionen wandern hier hoch. Und jetzt in der nächsten Runde könnte ich die Aktion Essen holen und die Aktion Goldschürfen nicht ausführen. Hier rechts oben ist das Lager meiner angeworbenen Monster. Ganz links die Helden, die hier sozusagen sich langsam aufbauen. Wenn jetzt das Jahr vorbei ist und sich die Heldentruppe hier aufgebaut hat, dann kommt es zum Kampf. Die Helden, die stürmen hier in meinen Dungeon rein und greifen meine erste Kammer an. Und jetzt könnte ich überlegen, was ich dagegen unternehmen möchte.
hier in der Kammer. Ich könnte natürlich versuchen, hier eine Falle einzusetzen. Allerdings bei Fallen ist es leider so, wenn ich die in einem Raum einsetzen will, dann kosten die ein Gold. Dann habe ich hier noch die Möglichkeit, eben Monster einzusetzen. Ich könnte jetzt hier versuchen, zum Beispiel mal einen Troll vorzuschicken. Dann geht's auch schon los. Als erstes wird die Falle ausgelöst. In dem Fall Pendel des Todes. Der zweite Held nimmt 3 Schaden. Allerdings ist leider hier so ein nerviger Dieb dabei. Der hat hier Fallen in Schärfen 2. Deswegen verringert er den Schaden der Falle um 2. Und das bedeutet, der hier würde nur noch einen Schaden nehmen. Hat also immer noch 2 Lebenspunkte. Dann würden die Zauber gewirkt, die schnellen Zauber. Das ist allerdings ein langsamer Zauber. Sieht man hier an diesem Symbol. Das heißt, hier passiert noch nichts. Erst greift hier mein Troll ins Geschehen ein. Ja, und der Troll, der macht hier 3 Schaden auf den ersten Helden. Ich könnte ihn allerdings hier auch noch mit einem zusätzlichen Essen füttern, dann wäre er besonders motiviert. Dann würde er sogar 4 Schaden machen. Das ist hier aber gar nicht notwendig, weil der Krieger, der hat ja nur 3 Leben, also kann der ganz normal angreifen und würde den Krieger besiegen, nicht töten, weil besiegte Helden, die wandern hier in den Knast und geben mir am Schluss Siegpunkte. Gut, jetzt hat der Troll gekämpft und das war's auch schon für den Troll. Der wird nicht nochmal erscheinen. Nach dem Monster wird jetzt der langsame Zauber gewirkt werden. Wenn es zu Schaden im Kampf gekommen ist, dann würden die Heiler die Heldentruppe heilen. Ein Glück ist hier kein Heiler dabei. Erschöpfung und Eroberung. Die Erschöpfung, die ist auf den Zauberblättchen abgebildet. Die wäre 1. Das bedeutet, der erste Held würde noch einen Schaden durch Erschöpfung erleiden. Ja, und dann kommt es zur Eroberung und weil ich die Heldentruppe hier nicht besiegt habe, würden die hier meine schöne Kammer erobern, zerstören, die würde hier umgedreht und sie gibt mir bei der Abrechnung sogar noch Minuspunkte. Und es kann mir sogar passieren, dass ich, weil ich so böse geworden bin, hier einen Paladin bekomme. In dem Fall würde ich sogar gegen 4 Helden kämpfen müssen, wobei der neue Held sogar noch ultra stark ist. Der Paladin ist nämlich gleichzeitig ein Krieger, Heiler, Zauberer und Dieb. Im zweiten Jahr gibt es sogar noch einen stärkeren Paladin. Der hat 8 Leben. Das macht echt keine Freude. Ja, hier sieht man die Rundenanzeige. Hier wird einfach alles immer angezeigt, was in dem jeweiligen Abschnitt passiert. Und außerdem werden hier auch schon die Helden aufgedeckt, die quasi am Ende des Jahres in unseren Dungeon kommen. Die werden da jetzt nach Schwierigkeit sortiert. Und zwar wird der böseste Spieler, sobald wir mit dem Rundenstein hier angekommen sind, bekommt der böseste Spieler diesen Helden, der zweitböseste diesen, ja, und der netteste den. Und so spielt man das Jahr eben Schritt für Schritt für Schritt, bis man dann irgendwann am Ende ankommt. Das dritte Ereignis in jedem Jahr ist immer ein Zufallsereignis, zum Beispiel Ratten. Jeder Spieler verliert die Hälfte seiner Nahrung. Dungeon Lords ist knallhart. Es ist eines der härtesten Worker Placement Spiele, die ich je gespielt habe. Also man muss es mit Humor nehmen, sonst wird man vor Wut in den Tisch beißen. Man denkt immer, es ist schlimm, wenn Fortuna schuld dran ist. Denkt man, ach, das ist ja furchtbar, da konnte ich gar nichts gegen machen. Aber in Wahrheit ist es viel schlimmer, wenn man selbst dran schuld ist. Weil man sich dann immer denkt, was bin ich nur für ein Idiot. Das hört sich jetzt ganz negativ an, das meine ich überhaupt nicht negativ. Ich liebe diese Härte von Dungeon Lords, weil es ist eben nicht Türmchen bauen in Florenz, Pizza backen, Eis verkaufen, Taxi fahren. Es ist verdammt nochmal Dungeon Lord sein. Ja. Natürlich macht das Ganze auch Riesenspaß. Das Thema ist ganz, ganz toll umgesetzt. Es ist ein bisschen anstrengend, aber es motiviert natürlich auch unheimlich, wenn einem dann schon wieder der ganze Dungeon irgendwie zusammengehauen wird. Dungeon Lord ist wirklich kein Spiel für Weicheier, Warmduscher oder Leute, die irgendwie Regeln in 5 Minuten erklärt haben wollen. Es ist ein komplexes Worker-Placement-Spiel, knallhart, es bestraft Fehler. Ich finde auch, es ist ein ganz tolles Worker-Placement-Spiel, aber eben aufgepasst beim Dungeonbau.